Und Varrone muss ich aa noch finden. Die is doch kosten da in der Näh. Wobei die Näh groß is. Was hammer da? Die Brut der Asche. Okay. Buam und Madels, gebt's im oben da. Der Entzünder. Den löschen wir jetzt. Das wird euch eine Lehre sein. Pass auf, was hat er da gemacht? Drop deinen Schädel. Da is nix. Ilderis Sarkophag. Aha. Der Stab der Besänftigung. Brauch ich gar nicht. Die verkaufen wir. Aber Varrona seh ich da nicht. Wart einmal, hat der was gehabt? Malachiterz. Laut Neloth in der Nähe. Die Frage ist grad, wo? Was haben wir da gehabt? Ach so. Da ist ein Stein, gell? Der Sonnenstein. Die haben wir ja in der letzten Aufnahme alle befreit. Also, ich seh die gute Frau nicht. Neloth, der kriegt jetzt mal seinen Herzstein. In der Nähe. Da drin irgendwo? Aa nicht, oder? Wird benutzt, von wem? Haffi do. Ich frage mich, ob man einen Drachen lebend fangen kann. Das wäre. Neloth, geh mer da, du dummer Hund. Alter, wo is er denn jetzt? Neloth? Is er fort, oder wie? Verzeiht, aber ihr seht nicht besonders. Talvas? Guten Tag, Freund. Geht es euch gut? Varrona, sag mal, hast du die gesehen? In letzter Zeit nicht. Neloth hält mich mit der Zauberforschung mehr als beschäftigt. Fragt Ilinea. Sie scheint mit Varrona befreundet zu sein. Aha. Oh, wie sich herausstellt, braucht man einen Herzstein, um ihn richtig zu wirken. Ich hatte keinen bei mir, als ich ihn gewirkt habe. Die ganze Sache mit dem Findling war sehr. Einen Herzstein, brauchst du einen? Herzsteine findet man nur auf Solstheim, soweit ich weiß. Meister Neloth glaubt, dass es sich dabei um Fragmente aus dem Inneren des Roten Bergs handeln könnte, die während des großen Ausbruchs vor 200 Jahren hierher geschleudert wurden. Ich gehe dann mal wieder. Neloth. Wo is der jetzt? Dieser Depp. Braucht ihr alle eure... Habt ihr Varona schon gefunden? Ich könnte jetzt wirklich einen Tee vertragen. Nein, gib den Herzstein. Hervorragend. Den nehme ich. Hier, ein paar Septime für euch. Wo hab ich nur... Die Asche des Roten Berges steckt voller Geheimnisse. Geheimnisse, Das is mein Kumpel. Verfolgst du mich, oder wie? Gedenke. So, dann, wir müssen uns ein bisschen durchfragen, um Varona zu finden. Ich fang mal da an. Der Küche. So, wie schaut aus in der Küche? Das is der Suppenkasper. Olbes. Ist schon Teezeit? Nun, da muss sich Neloth wohl ein wenig gedulden. Varona ist nach Rabenfels gegangen, um Vorräte zu beschaffen. Mephala möge euch behüten. Nach Rabenfels? Aha. Anzogn tut er mer's net, gell? Was war da erinnert? Haus des Dieners. Ich tät mal sagen, Varona hast du erinnert. Oh, wo steht noch? Da irgendwas passiert, oder wie? Ladies, was is denn los? Herzstein, schön, genau vor der Haustür. Der hat vor sich. Brauchen wir das? Jetzt einmal net, oder? Ich lass es mal liegen. War net weit. Falls ich wirklich einen brauch. Da drunten is auch eins, oder? Kann es sein? So, dann müssen wir reisen nochmal nach Rabenfels. Zwecks Varona. Vielleicht treffen wir's. Und die ist auf der Suche nach Zutaten für den Tee. Das heißt, die kann sich vielleicht irgendwo aufhalten. Ich arbeite für Mogro. Der Ork. Wenn ihr ein Problem habt, sprecht mit ihm. Die Minen sind offen und im Laden ist wieder was los. Danke. Ich warne euch nur einmal. Geht mir Wer ist Varona? Dann werden wir uns bestens verstehen. Wie fühlt ihr euch? Ich fürchte, ihr könntet krank sein. Ich lasse euch gerne an meinem Wissen teilhaben. Hafstein, also. Seid vorsichtig da draußen. Ich weiß nicht, wer euch geschickt hat, aber auf dem, was ihr getan habt, können wir aufbauen. Varona. Hoffentlich können wir uns Seht mich an. Bei mir hat sich das Blatt gewendet. Und das verdanke ich euch. Hat nicht jeder Mitleid mit den Obdachlosen? Seht mich an. Ich bin nicht besser als ein Bettler. Ich war früher im Bergbau tätig. Und das mit Erfolg. Ich habe in einem Monat mehr Gold verdient als andere in ihrem ganzen Leben. Als die Mine erschöpft war, war ich am Ende. Ich beherrsche kein anderes Handwerk. Also vertrinke ich seitdem mein Vermögen im Spuckenden Netch. Zumindest habe ich das früher gemacht. Dieser Mistkerl Geldis lässt mich nicht mal mehr rein. Angeblich bin ich schlecht fürs Geschäft. Wenn ich meinen letzten Beutel Münzen ausgeben möchte, um mich zu betrinken, ist das doch meine Sache. Was geht ihn das an? Ihr könnt es ja mal versuchen. Wenn ihr diesen störrischen Esel dazu bringt, mich in den Netch zu lassen, sorge ich dafür, dass ihr angemessen entlohnt werdet. Eine einfache Bitte dürfte Der hat Zugang zum Wirtshaus. Aha. Slitter. Hier ist viel mehr los, seit sich das Blatt gewendet hat. Vielleicht bleibe ich doch noch ein Weilchen. Sehr fix. Ich such Varona. Die net do, oder wie? Drüben im spuckenden Netz. Geht die do rin? Aa net, oder? Vielleicht besäuft sie. Kumpel, wir müssen noch mal plaudern. Willkommen im spuckenden Netch. Hier gibt es den besten Soyama, der euch... Habt ihr euch das arme Mädchen mal angesehen? Sie ist vollkommen durcheinander. Früher war sie reicher als Ratsherr Morwein und sie hat alles ausgegeben, um ihren Kummer zu ertränken. So gerne ich auch Gold verdienen würde, ich kann mir das nicht mehr mit ansehen, auf keinen Fall. Pass auf, überreden oder einschüchtern? Was zickt denn? Da habt ihr wohl recht. Wenn sie ihr Leben am Boden eines Bierkruges verbringen möchte, dann ist das ihre Entscheidung. Sagt ihr, dass sie hier jederzeit willkommen ist. Kommt wieder vorbei, wenn ihr Durst habt. Ja, pass auf. Ich werde ihn stillen. Ihr habt Rabenfels vom Verderben bewahrt. Ich weiß nicht, wie ich euch danken soll. Sindiri Arano, also. Adril Arano, zweiter Ratsherr von Rabenfels. Wie ich diesen Titel hasse. Der verdammte Idiot wird sich eines Tages noch dafür umbringen lassen. Sein Leben ist in großer Gefahr, aber er gibt nicht viel auf seine Sicherheit. Wenn ich nachts einschlafe, kann ich nur hoffen, dass er immer noch da ist, wenn ich aufwache. Diese Insel war nicht für uns bestimmt. Hier gibt es zu viel Tod. Wenn ich Adril dazu überreden könnte, wäre ich schon auf dem nächsten Schiff zurück nach Schwarzlicht. Leider sind Adril und Ratsherr Morwein sehr eng befreundet und werden einander nie im Stich lassen. Egal, wie es mir dabei geht. Ich bin die Frau eines zweiten Ratsherrn. Da werden eben gewisse Dinge von mir erwartet. Das Wichtigste ist, dass ich zu Adril halte, egal wie mir zumute ist. Und das werde ich tun, bis wir von diesem elenden Felsen wegkommen. Adril und ich lebten in Schwarzlicht, der Hauptstadt von Morrowind. Im Lauf der letzten 1000 Jahre hat das Haus Redoran viel für Schwarzlicht getan. Es ist jetzt ebenso glanzvoll wie Gramfeste selbst. Der Wurzelturm, in dem der Rat der großen Häuser tagt, ist ein ganz besonderer Anblick. Ich war seit über 50 Jahren nicht mehr in der Stadt. Das ist selbst für einen Dunmer eine Ewigkeit. Trotzdem hoffe ich, irgendwann dorthin zurückzukehren. Aber das ist unwahrscheinlich, so ergeben wie mein Mann dem Ratsherrn Morwein ist. Mein Mann ist zweiter Ratsherr. Gute Frau, immer positive Dinger. Ich habe also durchaus die Mittel, euch für das Auffinden meines Folianten zu entlohnen. So, wir suchen ja immer noch Varano. Man findt's grad nit. Wie fühlt ihr euch? Ich fürchte, ihr könntet krank sein. Denkt daran, ich habe reichlich Tränke und Zutaten, solltet ihr einmal den Markt besuchen. Ja gut, überzeugt. Keine Varano. Nur einmal. Geht mir aus dem Weg, dann werden wir uns bestens verstehen. Die Minen sind offen und im Laden ist wieder was los. Serio. Ich arbeite für Morgrul. Nachdem die Aschenbrut erledigt ist, kann ich meinen Männern die verdiente Rast gönnen. Gut gemacht. Ja gut, scheiß drauf. Pass auf, wir sausen jetzt zu den Skaal. Oder liefern die Pfahlwurzel ab. Einweichen. Gehn wir da hin. Und dann zu den Skaal. Die Pfahlwurzel einweichen. Da drinnen, oder wie? Dunkelheit macht mir nichts aus, aber ich habe wirklich mehr als genug Zeit in Höhlen verbracht. Elinea. Also, mehr war des nick. Un wer war Elinea? Da drüben gibt's noch eine Höhle, gell? Oh Gott. Wie gesagt, wir sollten vielleicht das absuchen. Weil nach Solstheim können wir nicht zurück. Die Höhle da drüben. Un da vorn gibt's ein Grab, gell? Wie komm ich da ummi? Da waren wir drin. Da haben wir auf jeden Fall den Buch gegeben, oder? Kann des sei? Und danach haben wir den Drachen erschlagen. Die Höhle. Wo ist die? Oh Gott. Komm. Speicher mal. Wie grässlich. Aha, so geht das. Ja gut, den Kater wieder schafft es. Mit Mühe und Not, gell? Über die Klippe. Bumm, ich leb noch, bissel. Mit verstauchte Haxen. Die Gletscherhöhle. Also, so wie's da ausschaut, dann gibt's da Goblins. So, ich flieg mal durch. Bissel aufleveln. Ja gut, überzeugt. Sind Goblins. So, der Zwerg des Hauses. Es wird euch eine Lehre sein. In den Sack geschossen. Vielleicht haben sie was für mich. Ein Schädel. Das Ding da. Was tu ich mit dem? Karstaaks Schädel. Ja, und dann? Was ist da dafür? Mehr war das nicht, oder wie? Bumm, aus da. Malachiterz. Braucht man das? Was nun? Shevin, Hacke her. Hoffentlich sind das nicht alles Dinge, die ihr nicht gebraucht. Nein, warte mal. Dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Das Stahlschwert. Das kann ich grad wegwerfen. Genau wie die da. Bei der Spitzhacke, weg. Stahlschwert, ebenfalls weg. Wenn die Nordspitzhacke hast, dann brauchst die anderen nimmer. Ich hab immer das Gefühl, ich brauch die ganzen Erze zum Verbessern. Meine Sammelleidenschaft. Ja? Irgendetwas Brauchbares? Bumm, und weiter geht's. Ich glaub, den Schädel brauch ich bestimmt noch, oder? Irgendwo is eine Quest. Mal wetten. Umsonst is der net da drin. Abgeschlossen, ja gut. Die Redoran-Wache. Bei der Aschenbrach-Zitadelle. Varona. Die da hinten? Aha. Aber da war noch irgendwo ein Grab, gell? Wahrscheinlich irgendwo da drinnen. Aber erst einmal zu den Skaal. Deor, beruhigt euch. Ich bin mir sicher, dass es einen guten Grund gibt, warum Baldur uns verlassen hat. Da stimmt etwas nicht, Fanari. Ich fühle es in meinen Knochen und rieche es in der Luft. Baldur würde nicht weggehen, ohne es jemandem zu sagen. Macht euch keine Sorgen, Deor. Möchtet ihr schon graue Haare haben, bevor ihr 40 Winter erreicht? Mein Herz wird schwer bei dem Gedanken. Mir ist nicht nach Plaudern zumute, Fremdling. Einer der Skaal ist verschwunden. Baldur Eisenformer. Als unser einziger Schmied ist Baldur für unser Dorf sehr wichtig. Nun, es gäbe da schon einen Grund. Baldur ist der Hüter der uralten Tradition des Stahlriemschmiedens. Diese Kunst ist uns Skaal heilig. Wenn jemand solche Waffen herstellen wollte, müsste er dieses Wissen von Baldur bekommen. Ich könnte mich nicht erinnern, dass Baldur sich seltsam verhalten hätte. Obwohl, jetzt, wo ihr fragt, am Tag seines Verschwindens habe ich etwas im Wald gesehen. Ich habe aus großer Entfernung zwei Elfen gesehen, die etwas hinter sich herzogen. Unser Land ist bei den Jägern beliebt, also dachte ich mir nichts dabei. Nach Süden und Westen. Wenn euer Weg euch dorthin führt, könntet ihr euch vielleicht nach Baldur umsehen. Die Skaal wären euch dankbar. Eine neue Stalrymquelle. Suche nach Baldur Eisenformer. Da ist der Storn. Der veredelte Malachit. Mit Malachit geht nix. Pass auf, Chef. Wie schaut's denn aus? Ich bin schon seit vielen Jahren an Storns Seite und lerne seine Weisheiten. Die Geheimnisse der Skaal. Die kann mitgehen? Aha. Dann müsst ihr mit Storn sprechen. Als Schamane ist er der Hüter dieses Wissens. Ich weiß einiges von dem, was er weiß, aber es steht mir nicht zu, einem Fremdling irgendetwas zu verraten. Fremdling. Ihr werdet mich nicht dazu bewegen, Storns Vertrauen zu verraten. Sprecht mit ihm. Er wird in dieser Sache entscheiden. Er entscheidet, ja gut. Storn, du musst entscheiden. Also sind die Drachen zurückgekehrt. Nun, die Skaal haben Schlimmeres überlebt. Das is mal Vilkas. Du stehst ein bisschen. Hermaeus Mora. Der alte Herma Mora selbst. Dann ist er also die Quelle von Miraaks Macht. Natürlich. Bei uns gibt es viele Geschichten darüber, wie Herma Mora uns zu überlisten versucht, um an unsere Geheimnisse zu gelangen. Und jetzt kommt er wieder, um sich zu holen, was wir ihm lange vorenthalten haben. So fällt es also mir zu, unserem Erzfeind die Geheimnisse preiszugeben. Ich weiß nicht, ob ich die Kraft habe, mich ihm zu stellen. Der Baumstein ist noch immer korrumpiert. Das Land ist immer noch aus dem Gleichgewicht. Aber da die anderen fünf wiederhergestellt sind, es könnte reichen. Es muss reichen. Ja. Die Legenden der Skaal berichten auch von dem Tag, an dem wir unsere Geheimnisse preisgeben müssen und Herma-Mora schließlich gewinnt. Als Schamane ist es meine Pflicht, diese Geheimnisse zu hüten oder zu entscheiden, wann es besser ist, sie preiszugeben. Ich glaube, es ist an der Zeit. Mögen mir meine Ahnen vergeben, falls ich mich irre. Gebt mir das Buch. Ich werde es lesen und selbst mit dem alten Herma-Mora sprechen. Ich sorge schon dafür, dass er sich an seinen Teil der Abmachung hält. Das hoffe ich auch. Ihr werdet doch dafür sorgen, dass sich dieses Opfer lohnt? Vater! Was? Ihr müsst das nicht tun. Dieses Buch ist Hermaeus Mora. falsch. Den da schlog ich noch. Es widerspricht allem, was ihr mich mein ganzes Leben lang gelehrt habt. Ich muss es tun, Freya. Nur so kann Solstheim Gut, ich freu mich, mein Sohn, dein Vater bist mit los. Miraaks Schatten befreit werden. Früher oder später muss sich alles ändern. Nichts, das lebt, bleibt auf ewig gleich. Sorgt euch nicht um mich, meine Tochter. Der Allschöpfer hat dieses Schicksal für mich bestimmt. Ich stehe euch zur Seite, Vater, wie immer. Ich bin auf alles vorbereitet, was durch den niederträchtigen Meister dieses Buchs auf mich zukommen mag. Schön, wenn du das gehört, er ist vorbereitet. Der kennt sich aus. Endlich offenbaren die Skaal mir ihre Geheimnisse. Ihr. Also, wenn du mich fragst, so gesund schaut das nicht aus. Nein! Ich werde nicht für euch. So tut doch etwas! Drachenblut. Ihr habt mir das gewünschte Ich hab gesagt, er ist vorbereitet. Geschenk gebracht. Im Gegenzug halte ich mein So, das Wort der Macht hab ich gelernt. Und ihr? Tot oder wie? Muss sich für einen Prinzen aus dem Reich des Vergessens gebührt. Ich verleihe euch das Wort der Macht, mit dessen Hilfe ihr Miraak Also, Freya, mir muss nicht besser sein. Ich hab nichts auf dem Gewissen. Ihr werdet ein würdiger Gegner oder sein Nachfolger sein. Die Gezeiten des Schicksals werden es entscheiden. Vater, was habt ihr getan? Pass auf, Hermaeus Mora ist fort und er ist hie. Den Gipfel. Mein Vater hat sich geopfert, damit ihr Miraak vernichten und den Schatten seines Meisters von diesem Land vertreiben könnt. So geht denn. Tötet Miraak und versagt nicht. Freunde, Miraak ist fällig. Wir rachen und rächen. Meine Spezialität. Auf den Gipfel, wo ist denn der? Varona. Der Baldur. Ja, wir laufen jetzt. Do kann ma zwo abstauben. Gehn ma do ummi.